Variationen über einen Refrain von Kurt Tucholsky Thema Andante Melancholico Zwei fremde Augen, ein kurzer Blick, Die Braue, Pupillen, die Lieder, Was war das? Vielleicht dein Lebensglück? Vorbei, verweht, nie wieder. Variation 1 Listesso Tempo Die Mauer, die uns gläsern, trennt so zart, Zarter noch vielleicht als dein Versprechen. Es war noch niemals meiner Wege Art, Eine Mauer, die sie grenzt, zu brechen. Variation 2 Allegretto Ein Jüngling weicht dem Kampfe nicht, Der ihm gereicht zu ehren. Ein Mägdlein, mit dem er nicht spricht, Braucht sich nicht sehr zu wehren. Variation 3 Mais Toso Straßen, grau, führen nebelwärts, Einsam du in grauer Menge. Ein Blick, er trifft dich im Gedringe, Rührt vergeblich dir ans Herz. Variation 4 Prestissimo Leggero Auch wenn dein Blick mich irgendwie trifft, Brauchst du nicht zu wissen, dass ich eigentlich irgendwie will, dass du das weißt, dass ich irgendwie getroffen bin und eigentlich irgendwie wissen will, wer du eigentlich bist. Eigentlich. Variation 5 Tempo di Minuetto Sie mich blick, ich, sie blick, sie blick, sie blick, lieb, ich, nix, sprich, sie blick, nix, ich, nix, lieb. Mist. Variation 6 Largo Deine fremdsternenden Augen Greifen das Licht der Meinen Mein fremdfelsender Mund Wirft zurück dein Schweigen Variation 7 Variation 7 Vivace Könnten reden seine Blicke, längst schon wär's um sie geschehen, Doch es fehlt zu seinem Glücke Ein Mund, der reden kann, Statt offen stehen. Finale Tempo di Thema Ein freches Wort Wär's das gewesen Kurz gestalkt, schon ist sie hin Von solchen Träumen längst genesen Seh ich nur In Träumen Sinn Er ist ein Kind Im In Im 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 Vielen Dank.